und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab es ein Unentschieden. Was wird's heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass es auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen. Das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. Sehr schöne Kombination. Ja, und damit ist der Ball erstmal weit weg von seinem Tor. Genau richtig gesehen. Ja, und jetzt fragen Sie sich, wie knacken wir diese Nuss? Wie finden wir die Lücke in dieser Abwehr? Den Ball weit nach vorne gepasst. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Der weiß, wie man's macht. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ah, wie er den noch gehalten hat. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Da könnte man eine Flanke gut vorstellen. Und die Hintermannschaft sieht nicht gut aus. Das gibt die Torchance. Ich glaube, das war eine richtige Entscheidung. Es gibt Freistoß. Das war ein klares Foul, genau vor der Strafraumgrenze. Also da, wo man eigentlich nicht foulen sollte. Das ist eine richtig gute Freistoßposition. Also ein bisschen mehr hatten sich die Fans in dieser Situation schon erhofft. Ja, gelungener Zweikampf. Ja, und schon kommt er in Ballbesitz. Gutes Stellungsspiel. Ja, das sieht gut aus. Ja, das ist ja ein Kinderspiel für den Verteidiger. Präzise gespielt. Nee, also da gibt's morgen mit Sicherheit im Training eine Zusatzschicht. Dieser Schuss war aber sowas von schwach. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Und bei solchen Bällen, da fackelst du nicht lange, nur raus damit. Und daraus könnte was werden. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, da bleibt dem Schiedsrichter nichts anderes übrig. Natürlich gibt das einen Freistoß. Der geht in die Mauer. Schön mit der Brust angehalten. Ja, nicht nur viel Raum überbrückt, sondern auch noch den Mannschaftskameraden gefunden. Er überlegt jetzt, flanke ich, flanke ich nicht. Die Flanke hätte ein bisschen schärfer kommen müssen, dann wäre es, glaube ich, schwieriger geworden. Der Torhüter klärt hier erstmal. Und hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Und der holt sich den Ball. Ja, das sieht gut aus. Ja, und der einfach den Blick für das Spiel. Und der lange Ball kommt an. Ja, und das ist schon klasse, wie er das macht. Einfach weg mit dem Ball. Aus der Luft sofort weitergespielt. Ja, das war alles viel zu kompliziert. Und jetzt versucht er, das Tor zu treffen mit einem Distanzschuss. Ja, das war ordentlich, aber unterm Strich halt doch keine Gefahr für den Torhüter. Er schlägt den Ball weit nach vorne. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. So ausgeglichen der Spielstand zwischen diesen beiden Mannschaften, ganz kurz vor dem Ende der ersten Halbzeit. Ja, das sieht der Trainer gern. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Klasse Zuspiel, gut getimt und ganz genau. Ganz wenig Platz für die Angreifer. Wir haben das Pausenresultat 0:0. Ja, das ist natürlich traurig. So ein gutes, schnelles Fußballspiel und so viele Verletzte. Hoffentlich geht das nicht so weiter in den zweiten 45 Minuten. Die zweiten 45 Minuten können beginnen. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Gut verteidigt. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Die Abwehrspieler halten ihre Konzentration hoch. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Und irgendwie konnte er den noch abwehren. Stark gehalten vom Torhüter in dieser Szene. Das war nicht leicht für ihn. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Achtung, jetzt brennt's. Wer soll gegen diese Abwehr ein Tor schießen? Und jetzt muss er schießen. Und das ist keine gute Defensivarbeit. Und jetzt haben sie die Möglichkeit. Guter Spielzug. Da könnte man eine Flanke gut vorstellen. Flanke in den Strafraum und überhaupt kein Problem für den Torhüter. Herrlicher Pass. Klasse, wie er den spielt. Jetzt die Augen nur noch auf den Ball gerichtet. Ja, und jetzt fragt er sich, warum ist der am Tor vorbeigegangen? Eigentlich habe ich doch alles richtig gemacht. Klasse Pass. Ganz klare Tormöglichkeit. Tor! Wahnsinn, was für ein tolles Tor! So, das war der Führungstreffer, aber es ist noch nicht vorbei. Der Gegner hat noch genug Zeit zu reagieren. Jetzt müsste er flanken, Anspielstationen sind da. Und so eine Flanke könnte Weltklasse vom Schlussmann. Ja, der Torhüter auf der anderen Seite, der kann ja fast schon ein Nickerchen machen. Dieser hier, dieser nicht. Eine Parade nach der anderen. Die Führung nur dank ihm. Dankbarer Ball für den Keeper. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. So, jetzt wird's gefährlich. Und jetzt versteht man hier sein eigenes Wort nicht mehr. Die Fans sind außer Rand und Band über dieses Tor. Das ist ein Tor, ein Augenschmaus. Herrlich. Ja, das geht schon in Ordnung. Sie haben sich diesen Ausgleichstreffer verdient. Da kann man sehen, dass sich eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, sowas sehen wir hier nicht gerne. Klare Sache, Freistoß. Ja, das war nicht ungefährlich. Besser ist es, da auf Nummer sicher zu gehen und den Ball erstmal rauszuschlagen. Und den schlägt er jetzt weit nach vorne. So, das war ein wunderbarer Befreiungsschlag hinten aus dem eigenen 16er. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Und raus mit dem Ball aus der Gefahrenzone. Kommt ganz sicher an, der Ball, und das bei der Entfernung. Ja, das Stellungsspiel war gefordert und er stand richtig. So, der Verteidiger hat sich den Ball zurückerobert und schon geht's ab in die andere Richtung. Souverän gemacht. Super Parade des Torhüters. Gut gehalten vom Torhüter und das ist ja fast schon peinlich für den Spieler, der diese Chance vergibt. Oh, eine klasse Parade und der Keeper rettet ihnen hier das Unentschieden. Gut gespielt. Ja, in diesen Schuss musst du dich erstmal reinwerfen. Unglaublich, wir hatten schon gar nicht mehr damit gerechnet. Das war ein ungeheuer wichtiges Tor für seine Mannschaft. Jetzt ist hier wieder alles möglich. Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Ja, wie ich sehe, machen sich da eine Reihe von Spielern neben der Seitenlinie warm. Und da werden wir jetzt wohl gleich mindestens eine Auswechslung kriegen. Ein perfekter, weiter Ball. Jetzt hat er den Platz. Und den hat er super gehalten. Das muss man mal klar so festhalten. Während sich der andere Torhüter langweilt, macht er hier eine tolle Parade nach der anderen. Ohne ihn würde seine Mannschaft. So, das war's. Und ich glaube, sie sind froh, dass der Schiedsrichter hier nicht noch 3, 4 Minuten draufgelegt hat. Sonst wär's noch enger geworden als ohnehin schon.